Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch und zu einem neuen Animal Crossing New Horizons Video. Ich bin auf der Suche nach einem neuen Mitbewohner und ich erhebe schon mal das Glas. Es wird sicher eine wahnsinnig witzige Folge, weil wir wissen, alle Bewohner hier, wenn man die anschaut, sind etwa 90% sind Freaks und 10% kann man brauchen. Und jetzt gehen wir auf Bewohnersuche. Bin schon mal richtig Flughafen unterwegs. Für alle, die Animal Crossing New Horizons nicht kennen, es wäre jetzt eine hure Sache, das zu erklären. Man kann so Bewohnerli haben, so Viecher haben. Und die die von Zeit zu Zeit wegziehen, da kann man wieder einen neuen suchen, das kann man so auf so Inseln suchen und das machen wir jetzt. Und es hat ganz viele verschiedene Viecher und die meisten sind hässlich und wir wollen etwas Schönes, ein bisschen oberflächlich, das Spiel. Und ich fange jetzt schon mal an, einfach für die, die es kennen. Ich habe 20 Meilen-Tickets dabei, mehr nicht. Und wenn ich nach 20 immer noch keinen habe, dann habe ich einfach random einen einziehen und lebe mit dem. Also von dem her, let's go. So, ich bin gespannt auf die erste Meileninsel und ich hoffe jetzt, es ist jetzt wirklich nicht irgendwie ein cuter Bewohner, den ich unbedingt haben will, wie zum Beispiel der Felix, so ein blaues Eichhörnchen, das ich hure gerne haben. Aber wahrscheinlich wird es irgendetwas hässlich sein, wie immer. Also, das erste Meilenticket ist verbraten und es wird spannend. Warte, ich muss nur den Schluck nehmen. Piep. So, also, Achtung. Der erste Bewohner, den wir auf einer Meileninsel antreffen, ist ein Freak. Okay, es ist ein hässlicher Leu, der zwar eigentlich recht sympathisch aussieht. Ich frage mich, wo ich meinen Springstock habe. Das ist nicht gut, wenn ich den nicht dabei habe. Ah, den habe ich sicher irgendjemandem geschenkt. Vertempel nochmal. So, was ich auch nicht werde machen, ist irgendwie hier Zeug mitnehmen von diesen Meileninseln. Du kannst hier Holz hacken, weiss der Teufel nicht was alles. Aber ich tue Ausschau halten nach Flaschenpost, Post, wo es Alben so DIYs drin hat, wie die da hier. Da hat es so DIYs drin, wo man dann Sachen kann basteln kann. Bla bla bla, ist egal. Also Freakshow Nummer 1 ist am Start. Jetzt muss ich mir einfach hurti so einen Sprungstab bauen, weil ich will doch aber gleich hurti noch mit denen reden. Man braucht Weichholz. Ah. Ja, nur die Axt dabei. Ist ja gleich. Ich mache jetzt ein Hurti. So, ich habe jetzt meinen Sprungstab am Start. Ich gehe dem jetzt gleich hurti Hallo sagen, aber Kollege, nein. Der Dieter Bohlen himself muss leider hier bleiben. Ich hoffe, du findest hier deine Top-Talents. Aber ich bin es nicht, weil ich kann nicht singen. Tschüss! Also würde ich sagen, nächste Meileninsel. Wir wären bei Meileninsel Nummer 2 und wir sind auch hier gespannt, was uns hier wieder erwartet. Achtung, es ist kein... Oh mein Gott, was ist das? Ein absolut... Ilona, oberhässlich. Ah, nein, ich glaube, nein. Rhinoceros, kein Bock. Jetzt gehe ich auf die Suche nach einer Flasche. Und die grösste Flasche läuft hier im Bild rum. Das wäre wohl nix. Warte, ich gehe noch auf die andere Seite suchen. Bzzz. Es hat, glaube ich, eben irgendwie nur eine 50 oder 80, nein, 80 nicht, 50-prozentige Dropchance, dass so eine Flaschenpost am Stisel ist. Ja, Obstsalat, wie auch immer. Der ist noch ein Gang vom Essen, ist geil. Und wieder zurück. Also, ihr seht, ich bin recht pragmatisch unterwegs heute. Also gehe wirklich nichts irgendwie holen. Ich will wirklich einfach einen coolen Bewohner haben. Und ich hoffe, es wird noch einen coolen geben, weil es sind so viele Freaks bei mir auf der Insel. Ja, blablabla, ich möchte fliegen. Sorry, ich bin wirklich... Ich spiele das Spiel schon so lang. Ich kenne, glaube ich, jeden scheiß Text auswendig. So. Ja, mein schöner Rucksack kann ich anhaben. Ich will ihn gerne in echt. Blablabla und ab in die Lüfte. Tschüss! Fast. Die Lädenbildschirm wird ich vielleicht ein bisschen rausschneiden, weil das geht auch immer ewig, ewig, ewig. Achtung. Oh, nein, Stier. Nein, jetzt komm. Es fährt einfach schon. Nein, also gut, man kann es mal so alten. Also jetzt muss ich euch wirklich etwas erzählen. Ich hatte als Kind einen huere schlimmen Traum gehabt, von einem Stier mit roten Augen und der hat genau so ausgesehen. Obwohl, jetzt sieht er eigentlich hure herzig aus, aber der Wirklich, ich hatte Todesangst vor dem. Ich habe etwa 10-mal von dem geträumt. Und ich habe immer bei dem vorbei müssen und genau so sieht der abgefreakte Freak aus. Von dem her, jetzt seht ihr, was ich meine mit, es hat primär Freaks als Haustier, anstatt Herzige. Also es sind keine Haustiere, es sind Nachbarn, aber ja. Gut, adieu, schön, es hat mich also wirklich gefreut. Tschüss, ja, mega Sorbet. Tschüss. Es kommt ein Trauma auf einmal. Ein Trauma. Ein Kindheitstrauma. Also, wir haben zwei Tickets verbraten. Nein, drei. Nein, zwei. Hey, ich bin ja schrecklich. So, next. Mein Ticket. Ja, nicht verklicken. Es geht noch tausend Jahre länger. Auf geht's. Also jetzt sind wir noch nicht in der heissen Phase. Die heisse Phase sind dann die 5 letzten Tickets. Also dem her, jetzt machen wir mal heute noch ein bisschen zacki-lecki. Ein bisschen vorwärts machen. Das wird sicher noch langweilig. Ah, eine Bambusinsel, auf Bambusinsel hatte ich eigentlich nie schlechte Erfahrungen gehabt. Was Bewohner anbelangt, ich habe die coolsten Bewohner. Oh nein. Ich habe es schon gesehen. Ich habe es wirklich schon gesehen. Ich finde die so hure crazy. Ich habe auch so ein Emo-Schaf bei mir auf der Insel. Oh. Wer bist du? Tipsy. Ja, nein, sorry. Die sehen so dämlich aus. Die kommen gleich nach dem Penisgesicht. Und vielleicht sehen wir noch das Penisgesicht. Dann wisst ihr haargenau, was ich meine. Tschüss. Nope. Neue Insel, neues Glück. Ah nein, das ist Eleonor. Sie hatte ich schon mal auf der Insel gehabt und darum möchte ich sie nicht wieder haben. Ich möchte etwas Neues. Und darum, I'm so sorry, Eleonor. Das ist zwar noch easy. Vor allem hat sie ein schönes Haus, auch innen. So in einer Kaffeestube. Sie sieht übrigens so aus, in einer Kaffee, also wie eine Teekanne, seht ihr? Ja, es ist eine Teekanne. Ein Teekannen-Elefant. Die ist easy. Tschüss! Wir sind auf einer Tanneninsel. Also ich sage denen einfach Tanneninsel. Jetzt bin ich gespannt. Also die Kleekuh haben wir doch schon vorher gehabt. Schau jetzt, weil ich so grusig rede, kommen wir nur Kacke über. Super. Schon zweimal, also jetzt haben wir wirklich schon mal 1 für 2 Meilen-Tickets verbraten für genau gar nichts. Hat es also hier noch eine Flaschenpost oder so? Nein, natürlich nicht. Merci vielmals für nichts. Also nächste Insel. Achtung. Nächste Insel. Was ist das? Oh, ist das der Hamid? Den habe ich im Fall auch schon... Ja, ne, was ist das Hässliches? Nein, das ist nicht der Hamid. Hallo, Kollege. Hallo. Okay, hallo. Der Günther. Günni, es tut mir auch leid, aber ich habe das Gefühl, du möchtest lieber irgendwie an eine... Ich darf gar nicht sagen, eine Landparty. Ich bin selber eine Landparty, das darf ich sagen. Ich glaube, ich brauche jetzt einfach mal... Ich muss mich mal anstossen, auf die Scheiße, die bis jetzt ist gekommen. Prost. Okay, nächste Insel. Definitiv nächste Insel. I'm so sorry. Also ich bin das im Fall nicht so hure oberflächlich. Aber in diesem Spiel bin ich sauber. Ich bin sauber. Ich bin sehr oberflächlich in diesem Spiel. Ich will cutie, herzige, super cutie Sachen. Also Tierli. Jesus Gott, das ist Schnurren schon wirklich... Scheisse. Bambusinsel, die zweite. Die kann ich diesmal Glück. Vielleicht hat es mich zuerst schon verarschen und jetzt habe ich Glück. Nein, ich will nicht den Stab, ich will gerne mein Glas haben. Merci. Ich gehe nochmal anstossen. Auf einen mega coolen Bewohner. Oh nein, das ist ein Tiger. Tamara. Also eigentlich bis jetzt das Beste, was wir gefunden haben. Aber nein. Tiger nicht. Ich will gerne ein Eichhörnchen. Ein Eichhörnchen. Oder, ich will gerne ein Kätzchen, ein Eichhörnchen. Eben oberflächlich. Schau, das schöne Swisscom-Router im Hintergrund. High Quality, würde ich sagen. High Quality. High Quality Setup. Also das Anstossen hat vorhin nichts gebracht. Aber nein, eine Kuh! Gut, es ist nicht die hässlichste Kuh. Aber nein, sie überzeugt mich nicht. Ich kann nicht mal fragen. Soll ich fragen, sie heisst? Nein, komm, drauf geschissen. Tschüss. Und wir sind auf der nächsten Insel. Genau. Und was haben wir hier? Oh, das wäre so eine Geldinsel. Kannst du Geld scheffeln hier. Ah, den habe ich auch schon mal gehabt. Okay, Katz. Den habe ich auch schon mal gehabt. Der ist eigentlich mega, mega beliebt, weil der hat irgendwie keine Amiibo-Karte. Eben, ich rede hier für die, die es kennen. Ich muss es gar nicht erklären. Ja, den habe ich auch schon gehabt. Sorry. Du bist nur ein Herziger. Und andere würden jetzt kreischen, wenn sie dich würden sehen, aber ich will dich nicht mehr. Und du bist im Fall ein kleiner Emo. Also nicht, dass ich irgendetwas gegen Emos hätte, aber ich will im Fall lustige Bewohner. Eben, wie ihr vorher, also jetzt wirklich schon gesehen habt, ich habe wirklich schon ein paar Bewohner gehabt und ich möchte gerne niemand doppelt haben, sondern wirklich immer etwas Neues, und darum muss ich zum Teil solche lassen stehen, wo andere würden durchdrehen. Aber jetzt schauen wir mal, was als Nächstes kommt. Vielleicht irgendwie ein scheiß Elefant? Was ist das? Etwas Blaues? Hoffentlich eine Ente, ich schwöre es. Also ja, wirklich, heute habe ich die Nerd-Fraktion am Start. Was ist das für eine? Hey, was, ja, man merkt, es finden keine LAN-Partys mehr statt. Dann kommen einfach die daher. Da so, ich könnte jetzt mal in die Natur gehen, obwohl es mich mega anscheisst. Der Erwin. Ich kenne zwar den Erwin, ein so ein geiler Siech, ist in meiner Log also ich war in der Lehre gewesen, und da hat der Erwin Hatschgadonic gehabt und das war so ein bündiger Typ gewesen. Ich glaube, nein, ist einer der besten Menschen, die ich je habe lernen kennen. Mega cool. So, hau rein, Kapelle. Nächste Station. Los geht's. Du, wie viele mehr Tickets habe ich schon verbraten, nur für solche hure Freaks. Nur Freaks! Nein. Ja, deine Mutter. Ich habe mit Erschrecken festgestellt, dass wir nur noch 9 oder 8 Meilen-Tickets haben. Also wir sind so an der Hälfte. Ade. Aff kommt nicht in Frage. Ich finde das Tier auch schon sonst nicht so geil. Also es ist jetzt wirklich nicht mein Lieblingstier. Aber hier, nein, ich gehe nicht mal her. Warte, vielleicht hat es eine Flaschenpost als Entschädigung. Hat es natürlich nicht. Erstaunt mich kein Meter. Ich wünsche dir. Nein, sorry. Jetzt sorry. Nein, sorry. Nein. Kein Wort. Tschüss, ade. Wirklich wie vom Rastplatz aussetzen. Adieu. Nein! Ah, schon wieder Geldinseln. Also Geld haben wir gerne. Immerhin. Ah, der hat der Horst. Nein, ich bin einfach nicht der Vogelmensch. Adieu. Wir haben noch 7 Tickets. Also wir haben noch 7 Chancen, für etwas abzuzügeln, was passt. Oh, es ist, glaube ich, eine Maus. Es ist, glaube ich, eine Maus. Es ist, glaube ich, eine Maus. Und ich hasse Mäuse. Dreh dich, du Arschgeige. Mit deinem Steckenschwanz. Ade, du schaust böse. Du schaust böse. Schau, der dreht sich nicht. Schau, der kann mich schon mal. Nein, das geht gar nicht. Ich komme auf die Insel, niemand schaut zu mir. Tschüss. No. So, jetzt kommt etwas Gutes. Hä? Schon wieder die hure Geldinsel? Ah, das Krokodil. Also eigentlich wär's schon fast witzig, den Siech zu nehmen. Der Ali. Hey Ali, Moruk? Nasılsın benim? Also schau. Ist jetzt eine Frau oder ein Mann? Ah, scheiß drauf. Scheiß drauf! Interessiert niemand. Nein, Kroki. Nein, so weit bin ich noch nicht. Aber Krokis sind nicht die letzten. Es gibt andere Spezies, die ich muss sagen, Affen. Tschüss. Wir nähern uns der heißen Phase, definitiv. Ha, ha. Es kommt mir etwas hure Dummes in den Sinn. Ich schaue die drei Fragen, also nein, ich höre die drei Fragezeichen und dort gibt es so den Bösewicht und der erinnert mich genau an den. Keine Ahnung, warum. Aber er sieht einfach so böse aus. Eben, ich habe ja von Anfang an gesagt, es sind einfach hier nur Freaks. Nur Freaks. Ausser eben die Eleonor. Das war ja eigentlich die einzige gewesen, die man wirklich können brauchen bis jetzt. Und der Rest, Schmutz. Also, jetzt müssen wir den lassen. Nein, Frosch. Oh Gott, oh Scheiß. Nein, Frosch wollte ich nicht. Komm, Kerti. Ja gut, er ist nicht mega hässlich. Aber ein Frosch. Ah. Nein, wirklich. Also wir nähern uns. Also wir haben noch drei Tickets. Wir haben noch drei Tickets. Also wenn in den nächsten drei Tickets echt nichts ist, dann lasse ich random jemanden einziehen. Random. Also es ist wirklich das drittletzte Ticket. Und es ist wieder die verdammte... Nein, es ist keine Kuh, es ist ein Stier. Komm, zeig dein hure Scheissgesicht. Komm hier ins Wasser, kannst stehen. Komm. Ah, fuck off, wirklich. Also, wir haben noch zwei Tickets. Nein. Oh. Ja, hopp. Zweitletzt. Zweitletzt, zweitletzt, zweitletzt. Ich habe schon wirklich Angst. Nein, eine Maus! Also soll jetzt die nehmen? Was ist das für eine? Gretel! Der Gretel! Nein, komm. Also wir nehmen jetzt noch das letzte Ticket. Nein, fick dich weg! Wenn das nichts ist, dann lasse ich jemanden random einziehen. Einfach random. Da kommt einfach irgendeiner von diesen Freaks. Felix. Felix, spür mich. Felix, ich brauche dich. Also. Das. Warte, ich muss das ausrüsten da hier. Ah, scheiße, ist schon ausgerüstet. Es ist das letzte Ticket. Wenn jetzt nichts Geiles kommt, dann kommt echt random jemand auf meine Insel. Random. Und er muss ich das Spiel wahrscheinlich in die Köder schiessen. Come on, come on. Speichervorgang. Felix, vielleicht hörst du mich. Nein, wirklich. Wir könnten mehr nicht 34. Aber bitte, irgendjemand. Ein Eichhörnchen. Ein Kätzchen, wir haben keine einzige Katze, nur Scheisse. Ah, da hat es eine Katze. Psst. Okay. Bitte. Bitte. Ein guter Bewohner. Weil mehr Tickets kann ich nicht holen. Es ist im verdammten Ernst wirklich noch einen Penis fressen. Und die, mit die, nein, wirklich, einfach aus Prinzip kann ich den nicht mitnehmen. Penisgesicht, tschüss. Das heisst, meine lieben Damen und Herren, es wird random jemand auf meine Insel ziehen. Random, scheissegal. Es war nichts würdig heute, einfach nichts. So, ich tue das euch ersparen und wir spulen auf den nächsten Tag. Okay. Das ist der nächste Tag, wir gehen mal schauen. Es ist verkauft. Und wer ist hier? Die Marlies. Wer zur verdammten Hölle ist die Marlies? Also das heisst, ich werde jetzt noch einen Tag wieder spulen, um zu sehen, wer das ist. So. Mir kommt noch mal irgendwie bekannt vor, der Name Marlies, und ich hoffe, ich habe die nicht schon mal gehabt. Ah, das regt mich jetzt gerade ein bisschen auf. Aber ja, das wäre meine Suche gewesen. Mega anschauenswert. Pff. Ja, schnurr doch noch. Ja, ich habe gespult, darum schon 13. Januar. Ah, wir bissen Brücke! Marlies, ich glaube, ich hatte den schon gehabt. Kann das sein? Dass, wenn auch ein Random kommt, der schon zweimal ist da gewesen. Sag mir, nein. Mal, 100 Pro. Ich kenne die Hütte. Ich kenne die Hütte. Ich kenne die Hütte nicht. Und ich habe immer gesagt, Kinder sind nicht erlaubt auf meiner Insel. Hallo! Also ich hätte sie sicher stehen lassen. Jetzt ist sie halt da. Ciao! Salut Marlies! Meine Begeisterung ist wahnsinnig top. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Ich verspreche euch, ich mache es nie mehr. Mal vielleicht schon wieder. Aber ja. Mal ein anderes Video von mir. Hoffentlich gefällt euch das New Horizons Beispiel Spiele auch. Und ach Mann, ich bin gerade ein bisschen traurig. Ich habe so auf den Felix gehofft, auf mein Lieblingseichhörnchen, aber es war einfach nichts gewesen. Ja, könnte mir einen Daumen gegen oben geben oder auch nicht. Es ist eigentlich nicht der Wert, weil es ist wirklich eine Kackvorstellung gewesen. Nach über 45 Minuten Aufnahme, und ich werde alles abschneiden, so gut es geht, haben wir das pinkige Teil hier. Gut, immerhin pink. Naja, was soll's. Bis gleich.